Ja, hallo zusammen, willkommen bei einer neuen Folge. Ja, wir sind immer noch in der gleichen Aufnahmesession. Ich mache ein bisschen grössere Aufnahmesessions. Ich mache da, glaube ich, mal Ballistentürme, dass wir das nicht gleich können eingenommen werden. Und ja, wir haben 100% vom Militär von den Mongolen. Das ist auch das Geilste. Ich freue mich immer noch drüber. Yeah, das können wir nicht verbessern. Was will da der Papst Heini? Ja, vielleicht haben. Spion in dieser Burg. Machst du das? Nö, ja, einfach weiter oben schon, aber da nicht wirklich. Ich tue überall immer ein bisschen stationieren. Da kannst du immer wieder ein bisschen spionieren, wenn sie kommen. Ja. Aber ich glaube, Marrakesch tue ich mal ein bisschen selbst verselbstständigen. Oh, nein, tue ich nicht. Wieso, was ist? Was hat der Volk? Oh! Sie sind. Ja. Mach doch den Minenverbund. Ein Minenverbund. Ja, ich wollte eben eigentlich, dass wir ein bisschen glücklicher sind, die Leute. Sind. Ja. Ja, musst du nicht ein bisschen Einheiten produzieren? Hilft manchmal nicht so. Oh, da könnte ich ein Alchemistenlabor machen in Cordoba. Was ist das? Was bringt das eigentlich? Ich kann individuelle Schießpulverwaffen verbessern. Aha. Kann ich? Du hast ein Scheisspulver erforscht. Ja. Da könnte ich mit der Akademie aber machen. Wie viel kostet das? 4000. Oh, Ich glaube, ich mache mal eine Kille, dass die Leute ein bisschen glücklicher sind. Da. Cordoba. Cordoba. Und da oben, schau, siehst du, jene Schwerter da steht eine berühmte Schlacht. Ich habe natürlich gewonnen. Der Sigurd hat verloren. Eure Majestät. Was wäre verloren? Der Sigurd, Ah, der von ihnen. Mailand gewesen, oder was? Ja. Bündnis, komm schon. Ah, schau, er ist mit Mailand verbündet. Ah, easy. Wir müssen noch sehr schnell Mailand auslöschen. Mailand hat jetzt nichts mehr, oder? Doch. Ausser die Insel haben sie noch. Die Nein, Stadt. das eingenommen hast. Hat Mailand, glaub ich, nichts mehr. Also ich glaub's nicht. Die Kanonen tun ihn schnell verbessern. So. Nimmst du sie? Ich habe schon das Gefühl, oder? Ja, würde ich sagen, nimmst Genua ein, dann hast du Mailand ausgelöscht. Ja. Vorbildung kann immer noch Nein, nichts so. Sardinien und Sizilien. Sardinien und Korsika ist Sizilien. Dann ist das das letzte, wo Mailand gehört. Unentschieden, oh. Ich glaube, das machen wir selber, oder? Was, Mailand rein? Ja. Genua meinst Ja. du? Würde ich machen, ja. Wieso ist es etwa gleich? Es war unentschieden gewesen und Ja, jetzt mach's noch 1 zu 1. einmal. Noch einmal. Klare Niederlage. Niederlage. Okay, du, was hast du für eine Armee? Vor allem so. Ja, schau, siehst du da unten, ja, so. Du hast eigentlich Söldner. Söldner. Ja. Hast du ein bisschen, du bist mit dem General mal durchs Land durch und hast gesammelt, oder was? Ach, komm, ich gleich mal. Sie greift ja mich an. In Gottes Schon? Namen. Mhm. Haben sie dich? Ah ja, stimmt, sie sind rausgekommen. Ich sehe überall Sternchen, tak, tak, tak. Christopher Marlowe. Oder Marlowe. Oder Marlowe. Lasst sie. Ich kann gar keine Trommel. Yes. Wir haben da so einen geilen Belagerungsturm. Aber, aha, du musst Burg rein. Jetzt musst du mal den anschauen. Je, du. ah, das sind die ganz grossen. Da bist du geschützt, durchgehend. Unten rennst du rein, nachher rennst du oben raus. Irgendwie so. Ich würde mit dem auf die Seite gehen. Ah, ist die Schlacht schon gestartet? Ja, nein, das ist immer so, wenn du gerade angegriffen wirst. Kannst gar nicht formatieren. Genau. Aber du hast verdammt wenig Truppen. Ah nein, da hast du jetzt ein paar. Ich würde irgendwie Die mal den zusammen. Drachen loslassen mit diesen starken Einheiten und irgendwie mit etwas anderem heben. Oh, die müssen eigentlich auch noch rein. Mal den Rambock würde ich loslassen. Ich würde mit einem schlechten die heben. Nein, ich glaube, den Rambock tue ich gar nicht. Ich tue mich da hinten zurückziehen, ins Hinterland. Mit dem Rambock? Oder was? Ah, mit allem? Boah, Ohne das ist ja Rambock. riesig. So. Wieso ziehst du das so weit zurück? Damit sie länger müssen rennen zum. Wie die Zeit zählt jetzt, glaube ich, für mich. Die Schütze fängt schon an schiessen. Hey, die kommen da schon eben. Aha, darum. Mhm. Habe ich ein bisschen mehr Verschnaufpause, wenn ich da hinten renne. So, weg damit. Rennen alle da hinten. Ihr auch. So. Ziehst du zurück. Ja, voll. So, Mailand, nicht mehr. Genau, Armbrust zu Miliz. Leben jetzt General so. Da, das sind doch die schweren Kavallerie. Ich glaube, die müsste ich schon dissen. Jetzt hättest du eigentlich müssen sicher mit raus, jetzt müsstest du mit Einheiten via der grossen Tür rein und rein. Ja, aber es dauert immer noch 2 Minuten dann. Ich muss 2 Minuten in den Platz Ja, halten. Wenn sie da draussen tust, Ja. dann kannst du die Burg rein. Das hätte ich vielleicht auch schon geschafft gehabt. Wenn du jetzt mit dem Ding würdest rundherum ziehen. Ja, voll. Fränkischer Ritter! Boah, die haben schon drei silbrige Viele hast du einfach nicht mehr. Das ist durcheinander. Oh, fuck. Aber ich habe da... Das sind alles Speerleute, also... Es wird denen nicht so gut tun. Ich da alles... Weißt du, wie best die in die Söldnerleute? Die haben natürlich noch aus dem Söldner. Schau, jetzt kommen da die nächsten. Das ist natürlich jetzt nicht so günstig. Und die sollen einfach verdammt nochmal alle von diesen Affen hier umbringen. Das ist da die starke Armee. Schau, das sind ihre... Die, ihre Spezialreiter da. Ja. Komm, ihr macht Stachelschwein. Ich gehe jetzt da noch rein. Ja. Ja, oh. Weg. Unsere Männer werden angegriffen. Wir müssen sofort. Ne. Oh, Schau da, wenn ich reinkomme. Überall nur noch braun. Ah, schau, da kommen ihre Schwert. Schwertkämpfer, glaubst du? Ich glaube, die müssen wir da auf Abstand halten, so. Gut, da säckeln wir auch noch rein. Also ich glaube, ihre Kavallerie-Attacke haben wir auch abgewehrt da mit den Affen. Zack, zack, zack. Ich glaube schon. Unsere Männer werden angegriffen. Wir müssen etwas unternehmen. Ja, Mann. Das ist aber auch geil, mit ihrem runden kleinen Schild. Mhm. Aber ich weiss nicht, wie gut dass die sind gegen die. Mhm, die sehen nicht gut aus. Die wirken nicht gerade sehr stark. Mhm. Aber sie werden ja unterstützt von den Pfeilbogenschützen da. Ja, Ah, eine. Die schiessen ja auch. Schau, jetzt komme ich da. Und sie haut ab. Super. Die lässt du einfach abhauen, oder? Oh. Das ist Venedig, hast du ja noch. Ja. Venedig. Genua. Genua. Schau jetzt einfach beim Vorbeisäcken renne ich da ein paar von denen über den Haufen. Und da renne ich einfach die Bogenschützen rein. Ich wundere, dass sie den Turm noch nicht angezündet haben. Das mache ich immer als erstes, weil wenn der Turm und der Bogen kaputt ist, dann kommst du immer rein. Das ist so. Aber sie sind ja alle draussen. Mir bringt es gar nicht, wenn ich da reinkomme. Mal, du kannst die Burg 2 Minuten halten. Ja. Verkürzen, theoretisch. Die Söldner dissen da die, schau, die Elite-Einheiten. Ist aber hure geil. Einfach wegen der Masse, schau, siehst du, wie sie einfach gedisst werden. Hast du noch von irgendwie etwas... Da, der General. 16, nimm doch die 16, nimm den Bock. Schau, da Nein. sind 16 Leute. Ja. Nimm doch die 16 und renn da Unsere mit dem Männer Bock werden oben irgendwo über die Mauer rein, die Festung zurückzuziehen. Das einzige Blöde ist, schau, ihre sämtlichen Schütze Stehen vorne dran. stehen vorne dran. Und ihre da kommen jetzt auch wieder. Ah nein, jetzt nicht mehr. Ich meine, die tun die Flucht ergreifen. Ja, haben sich wieder gesammelt irgendwie. Komm, jetzt säckle ich da rein. Armbrustschützen, langt mir. Da, auch wieder. Wie das jetzt geil wird aussehen. Schau da einfach die ganze... Oh! Tödö. Zusammen! Ich könnte schon noch ein paar auslöschen, aber... Uah. Also ich wäre an dieser Stelle schon lang gerannt. Gell? Da rennt... Der! Schau dir den an, der hat es vernünftig gemacht, der ist schon gesäckelt, bevor es Er hat los die Hälfte seiner Jetzt musst du Männer eben nimm irgendwie 16 oder 14 Leute. Komm mit denen. Rambo nehmen. Wo kann ich den nicht nehmen? Du musst, glaube ich, zu unterst. Ach, ich glaube, du musst mehr sein. Ja, egal, wenn solange du dich... Jetzt ziehen sie sich zurück in die Burg. Ja, voll. Du kannst aber... Komm, dann noch ein paar umbringen. Jetzt, nimm die. Die haben den Rambo, gehst du her, spulst. Zuerst mal... So, mit denen tue ich mal... Ich das auf... Eine Mauer Die machen. krasse Wand, die es gibt. Und so. Mit denen komme ich nicht nach, außer mit denen. Oh stimmt, ich komme wieder nicht rein, das Tor ist, glaube ich, zu. Haben sie es abgeschlossen? Es ist noch nicht mehr rein. Ah! Loser! Haben die Kanonentür? Ja, Hans. Oh. Da. Ja, Sie kommen nicht rein. Das Tor nicht mehr. Aber wir jetzt los. Gehen rein und hauen. Die anderen... Oh fuck, Kanone! Ah nein. Aber wer ist denn da unten? Ah, Treiböck. Die besetzen mit der Kanonenturm mit denen. Okay. Und da bin ich am Metzeln. Zu unseren Gunsten. Komm, metzelt da. Wenn wir standhaft und aufrichtig bleiben, Interesse mehr. ist der Sieg Soll's. unser. Sind sie schon da? Fast. Ja. Was machen sie jetzt? Da. Das ist aber hure geil, der Turm. Vor allem, du bist durchgehend geschützt gegen Pfeile. Aber ich glaube, ein Schuss vom Kanonenturm und der Turm ist weg. Ja, aber sie schiessen dich nicht. Bei der Gnade Gottes. Wo sind deine Ritter? Unsere Sind sie zurückgezogen? Belagerungstürme sind an den Mauern. Meine Ritter sind da hinten Der jetzt. Feind kann Eben, sich ja, jetzt ist nicht zurück. mehr verstecken. Sieht geil aus. So eine Was Rampe geht? drauf und nachher kommst du, jetzt musst du schauen, wenn es drauf geht. Das ist richtig geil. Ich habe den eben auch schon gehabt. Da oben hat es dann, glaube ich, noch Bogenschützen, oder? Ja, da kannst du Bogenschütze rein tun. Das ist geil. Die sind geil. Die lohnen sich hure. Die da, hm? Alle sind im Schiessen. Auf die Einheiten sind alle im Schiessen. Ich habe nicht gemerkt, wo die echt schiessen. Die schiessen alle da rein. Nein! Nein, das Tor ist offen! Scheiße. Jetzt musst du schauen da, musst die obere Klappe anschauen. Schau die obere Klappe an, wenn sie runtergeht. Ja. Die knallt einfach runter, nachher rennen alle drüber. Ja, wann sind's denn? Es geht nicht mehr lang. Ein ehrenvoller Tod. Hä? Wo ist denn meine umgebracht worden? Da hinten? Hä? Hä? Wieso hat's bei dir kein Gell? Video gegeben? Haut die jetzt ab? Nein. Aber ah, die haben so lange, bis sie oben sind. Ah nein, sie tun sich da oben versammeln zuerst und dann geht's Aha. auf und dann rennen sie grad. Jetzt! Ah, Peng. Jetzt siehst du, die sind alle schon da oben. Jetzt rennen alle gleichzeitig. Einfach ein bisschen spät. Schau mal, die kommen auch runter. Zick, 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 So. zick, zick, zick. Jetzt wollen wir aber den Kanonenturm haben da. Oh oh. Ah, du tust nicht besetzen. Ich wollte ihn besetzen, ja. Sonst macht er noch ein bisschen viel von meinen Einheiten ab. Stopp, sind die eigentlich behindert? Hey, nein. Die rennen natürlich der anderen hinten rein, weil du befohlen hast, die sollen. Ja. Aber natürlich voll ins Feuer vom Kanonenturm, weißt Die schiessen die schon. du? Kanonenturm, ja. Schau da. Bam. Ah ja, voll. Gehört er jetzt mir? Gehört er jetzt mir? Komm schon, dissen! Wenn ich die disse, dann gehört sie bei mir ein Kanonenturm, dann kann ich auf ihre eigenen Leute fetzen mit. Schon? Ja. Das habe ich gar nicht gewusst, dass man die reinnehmen kann. Kannst schon. Du musst, glaube ich, ihre Einheiten da zerstören. Weißt du, wie der Gegner noch dein Tor kann reinnehmen kann? Kannst du dann in seine Türme reinnehmen. Greife die Affen an, doch. Geil sind bei den Treiböcken die huere Kuhbomben. Die stinkt so von nachher kommen sie nicht mehr zu dir, du kannst wieder Mauern richten, wo sie nicht mehr durchlaufen. Das ist ja geil. Ja, die eigenen Leute knallen auf dich. Ja. So, ab jetzt eigentlich müsste ich den Turm ja haben. Die sind weg. Jetzt haben sie dafür da oben. Ja. Komm. Egal. Die sind nicht so gut da. Wo du von Tal kommst, haben sie schon Chancen. Ich würde mal mit irgendwie 14 Leuten hochkommen und eine Story nehmen, dann kannst du rein. Mhm. Schau, die schiessen jetzt eben. Okay, komm. Die können schon dafür säckeln. Die ziehen sich zurück. Jetzt haben sie da hinten natürlich, oder? Haben sie alle ihre Rüpfe versammelt. Ja, die haben natürlich jetzt den grossen Streit gemacht hinten. Mhm. Ich renne jetzt mit allen dafür, komm. Hast du nicht noch den Rambo genommen, um das Tor kaputt zu machen? Nein.